sehr geehrte damen und herren liebe freunde das ist mein bild für den für das motto vom europäischen song contest 2005 das motto hieß erwachen oder englisch awakening und bei den keltischen frauen bei Celtic women die haben in der frühen besetzung auch ein lied mit diesem titel gehabt und da geht es um eine sternenlose nacht und weit in der entfernung flackert ein feuer auf das habe ich gleich gesetzt mit der erkenntnis dass gehandelt werden muss gegen den klimawandel und deswegen habe ich da wie ein klimanotstand ein grünes kreuz gemalt tschüss